PIB steht für Produit Intérieur Brut oder Bruttoinlandsprodukt. Muss der Gesamtwert von allen Waren und Services, die an einem Land während einer bestimmten Periode, gewöhnlich einem Jahr, produziert werden. Diesen Indikator wurde in den 1930er Jahren konzeptualisiert und ist zu einer gemeinsamen Maßgabe für die wirtschaftliche Leistung von Ländern zu bewerten. Wollen wir als Beispiel den Bäcker. Ugeholt, der Bäcker verkauft die Brötchen für 1 Euro. Für zu produzieren braucht ihr verschiedene Zutaten, wie Mehl, Hefe, Salz und Wasser, die hier 30 Cent kosten, aber auch Energie, die 10 Cent kostet. Das ist der Zwischenverbrauch, auch Consommation intermédiaire genannt, die benutzt wird, für die Brötchen zu produzieren. Der geschaffene Reichtum, Valeur ajoutée, ist der Unterschied zwischen der Produktion und der Consommation intermédiaire. An unserem Beispiel wird also 1 Euro minus 30 Cent minus 10 Cent, also 60 Cent. Das Valeur ajoutée benutzt der Bäcker, für dann sich als seine Mitarbeiter zu entlohnen und für Steuern zu bezahlen. Der PIB ist die Summe von der Valeur ajoutée von allen Produzenten von Waren und Services an einem Land. Gehen wir davon aus, dass dem Bäcker sein Verkauf 100 Euro herabgegangen ist par rapport zum Jahr vorher. Es kann sein, dass er eine mehr große Quantität produziert hat oder dass Preise herabgegangen sind oder beides. Der nominale PIB oder PIB en Valeur ist auch von der Änderung der Preise beeinflusst. Dafür wird auch ein reale PIB oder PIB en Volume gerechnet, wo die Evolution der Preise neutralisiert wird. Diesen entspricht dann der Quantität an geschaffenem Reichtum. Die Agenten vom Stadtteil sammeln Tausende von Daten aus administrativen Quellen oder Umfragen, zum Beispiel über die Produktion, den Konsum oder die Investitionen. Mit diesen Daten wird dann nur internationale Normen der PIB gerechnet. Der PIB ist ein Thermometer von der wirtschaftlichen Aktivität von einem Land. Seine Berechnungsmethode ist standardisiert, weil es erlaubt, international Vergleiche zu machen. Seine Evolution wird DAX als Referenz benutzt, für die Wirtschaftspolitik von einem Land zu guidieren. Es schwätzt sich von Wirtschaftswachstum, wenn der reale PIB von einem Jahr auf das andere herabgeht. Per Konter schwätzt sich von einer Rezession, wenn er heraufgeht. Allgemein bewegt die wirtschaftliche Aktivität sich an Zyklen. Die Evolution vom PIB macht es möglich, die verschiedenen Phasen zu bestimmen und die Wirtschaftspolitik dementsprechend anzupassen. Zum Beispiel, an einer Phase von niedrigem Wachstum oder an einer Rezession kann eine Relancepolitik umgesetzt werden. Per Konter, an einer Zeit von starkem Wachstum kann erst eine männergeneräre Politik gefordert werden, für eine Überhitzung von der wirtschaftlichen Aktivität zu verhindern. Für das wirtschaftliche Gewicht von einem Land zu bestimmen, wird sich allgemein auf sein PIB basiert. Aus dieser Sicht steht Lützeburg, weil eine Kleinökonomie ist, zum Schluss vom internationalen Klassement. Wenn ihr aber den PIB pro Kopf guckt, den durchschnittlichen Lebensstandard von einem Land herumgeht, da gehört Lützeburg zu den reichsten Ländern. Das hängt aber auch damit zusammen, dass ein Teil vom Lützeburger Reichtum von den Frontalien produziert wird und nicht nur von den Einwohnern. Der PIB wird DAX kritisiert, aus verschiedenen Gründen. Erstens. Der PIB berücksichtigt just den wirtschaftlichen Austausch mit einem monetären Gegenpart. Das heißt, wenn zum Beispiel ein älteren Teil sein Konto daheim versorgt, dann fließt das nicht mehr an den PIB mit an. Wenn aber ein Krieg angesprochen wird, dann wird der Service am PIB mit angerechnet. Das nämlich zählt für unbezahlten Hausarbeit, Benevolat oder all andere Aktivität ohne monetären Austauschwert. Zweitens. Der PIB berücksichtigt keine negativen Nebeneffekte, wie zum Beispiel Degradationen von der Umwelt oder negative Effekte auf die Gesundheit, die durch die wirtschaftliche Produktion entstehen. Drittens. Der PIB erlaubt es nicht, Wohlbefinden oder Ungleichheiten in einer Gesellschaft zu messen. Dafür produziert der Stadtteil auch den PIB Bien-être, den Indikatoren zur Lebensqualität mit an Betracht zieht.